Aschenputtel. Es war einmal ein reicher Mann, dessen Frau wurde sehr, sehr krank, und als sie fühlte, dass sie sterben müsste, rief sie ihr einziges Töchterchen zu sich ans Bett. Mein liebes Kind, bleib fromm und gut, so wird dir der liebe Gott immer helfen. Und ich will vom Himmel auf dich herabblicken. Ich muss sterben. Und sie starb. Das Mädchen ging jeden Tag hinaus zu dem Grab der Mutter und weinte. Der Winter kam und deckte das Grab mit weißem Schnee zu. Und als der Schnee schmolz, nahm sich der Mann eine andere Frau. Diese brachte zwei Töchter mit ins Haus. Sie waren sehr schön. Aber ihr Herz war hässlich und grausam. Eine schlimme Zeit brach für das arme Stiefkind an. Soll die dumme Gans bei uns in der Stube sitzen? Nein, wer Brot essen will, muss es sich erst einmal verdienen. Hinaus mit der Küchenmagd. Das seht einmal die stolze Prinzessin, wie sie geputzt ist. Du hast lange genug gefaulenzt. Von nun an bleibst du in der Küche. Das ist der rechte Platz für dich, du faules Ding. Zieh deine schönen Kleider aus und gib sie uns. Ich will deine Samtschuhe und deinen Schmuck. Und ich deine Kleider. Aber liebe Schwestern, warum? Du brauchst sie nicht mehr. Wir aber brauchen eine Küchenmagd. Hinaus mit dir, du eitles Ding. Du hast hier in der Stube nichts mehr zu suchen. Hier, zieh diesen alten grauen Kittel an. Und diese Holzpantoffeln da, die passen besser zu dir. Weinend gehorchte das arme Mädchen. Die bösen Schwestern bogen sich vor Lachen und zerrten es vor den Spiegel. Ja, sieh dich nur an, du stolze Prinzessin. Wie hübsch du geputzt bist. Nun aber marsch in die Küche und an die Arbeit. Neben dem Küchenherd in der Asche wirst du schlafen. Oh, und ich schütte dir schnell noch Erbsen und Linsen in die Asche, damit du gleich etwas Schönes zu tun hast, sie wieder herauszulesen. Bald wirst du staubig und schmutzig aussehen, wie die Asche. Wir taufen dich hiermit Aschenputtel. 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 Jeden Tag musste Aschenputtel nun die niedrigsten Schmutzarbeiten verrichten und wurde dabei verhöhnt und verspottet. Oft saß es nachts müde am Herd und weinte. Für all meine Arbeit bekomme ich nichts als harte Worte und Trockenbrot. Oh, meine liebe Mutter, wärst du doch noch am Leben. Wie gut ging es mir bei dir. Nun trug es sich zu, dass der Vater zu einer großen Messe fahren wollte und fragte seine beiden Stieftöchter, was er ihnen mitbringen solle. Oh, ich möchte feine Kleider aus Spitzen und Seide und zierliche Schuhe. Und ich Perlen und Ketten und dein Armband aus Silber. Und du, Aschenputtel, was willst du haben? Vater, brich mir den ersten Haselzweig ab, den du auf dem Heimweg findest, und bring ihn mir. Als der Vater von der Reise zurückkam, gab er den Schwestern Kleider und Schuhe und Schmuck. Aschenputtel aber gab er einen schönen Haselnusszweig. Vielen Dank, lieber Vater. Ich will ihn gleich auf das Grab meiner Mutter pflanzen. Und der Zweig wuchs und wuchs und wurde ein schöner Baum. Jeden Tag lief Aschenputtel zu ihm und fühlte sich getröstet, denn jedes Mal kam ein schneeweißes Vöglein und zwitscherte mit feiner Stimme. Was immer du dir auch wünschest, vom Bäumchen schüttelst herab. Es begab sich aber, dass der König ein großes Fest veranstaltete, das 3 Tage andauern sollte und zu dem alle schönen Mädchen des Landes eingeladen wurden, denn der Königssohn wollte sich eine Braut aussuchen. Als die beiden Stiefschwestern das hörten, freuten sie sich und waren mächtig eingebildet. Hey, Aschenputtel, kämm mir die Haare, poliere unsere Tanzschuhe. Bügle unsere Kleider, los, los, mach die silbernen Schnallen fest. Wir gehen heute zum Fest auf des Königs Schloss. Aschenputtel tat alles, was ihm befohlen wurde, und lief dann flink zur Stiefmutter. Ich möchte so gern zum Tanz auf das Königsschloss. Ich bin doch auch eingeladen. Bitte erlaubt es mir. Du, Aschenputtel? Bist du von Sinnen? Bist voll Staub und Schmutz und willst ins Schloss?
Aber ich bitte euch doch so sehr. Nur ein einziges Mal. Da habe ich dir eine Schüssel Linsen in die Asche geschüttet. Wenn du die Linsen in 2 Stunden wieder ausgelesen hast, so darfst du mitgehen. Glücklich lief Aschenputtel durch die Hintertür in den Garten. Ihr zahmen Täubchen, ihr Turteltäubchen, alle ihr Vöglein unter dem Himmel, kommt und helft mir, Linsen aus der Asche zu sammeln. Die guten ins Töpfchen, die schlechten ins Kröpfchen. Da kommen sie schon angeschwirrt. Täubchen und Turteltäubchen und alle Vöglein unter dem Himmel. Viele 100 Vögel schwärmten zum Fenster herein und setzten sich um die Asche. Die Täubchen nickten mit den Köpfchen und fingen an, pick, pick, pick. Und da fingen die anderen auch an, pick, pick, pick. Und lasen alle guten Körnlein in die Schüssel. Kaum eine Stunde verging und sie waren fertig und schwirrten davon. Aschenputtel lief glücklich mit der vollen Schüssel zur Stiefmutter. Jetzt dürfte es sicherlich mit auf das Fest. Aber die böse Stiefmutter sagte: Nein, Aschenputtel, du hast keine Kleider und kannst nicht tanzen. Du wirst nur ausgelacht. Ach, Mutter, lass mich doch gehen, ein einziges Mal. Ich möchte gern das Schloss und den Prinzen sehen. Nun gut. Wenn du mir diese 2 Schüsseln Linsen in einer halben Stunde wieder rein aus der Asche herauslesen kannst, sollst du mitgehen. Das schafft Aschenputtel sowieso nicht. Aber Aschenputtel lief wieder aus der Hintertür in den Garten und rief: Ihr zahmen Täubchen, ihr Turteltäubchen, all ihr Vöglein unter dem Himmel, kommt und helft mir, Linsen aus der Asche zu sammeln. Die guten ins Töpfchen, die schlechten ins Kröpfchen. Da kommen sie wieder, Täubchen und Turteltäubchen und alle Vöglein unter dem Himmel. Und sie schwirrten und schwärmten zum Fenster herein und setzten sich um die Asche. Die Täubchen nickten wieder mit den Köpfchen und fingen an, pick, pick, pick. Und die übrigen fingen nun auch an, pick, pick, pick. Und lasen alle guten Körnlein in die 2 Schüsseln. Und ehe die halbe Stunde herum war, waren sie schon fertig und schwirrten wieder davon. Aschenputtel lief glücklich mit den Schüsseln zur Stiefmutter. Jetzt durfte sie ja ganz bestimmt zum Fest. Ach was, es hilft dir alles nichts. Du kommst nicht mit. Du hast keine Kleider und kannst nicht tanzen. Wir müssten uns deiner schämen. Hurt dich, meine beiden Töchter, wir wollen uns beeilen. Wir dürfen nicht zu spät kommen ins Schloss. Ich möchte so gern zum Fest und den Königssohn sehen. Hat mir nicht das schneeweiße Vöglein auf meinem Haselnussbaum so oft gesungen, dass es mir jeden Wunsch erfüllt? Heute will ich mir was wünschen. Und eilig lief Aschenputtel zum Grab seiner Mutter unter dem Haselbaum. Bäumchen, rüttel dich und schüttel dich. Wirf Gold und Silber über mich. Das Bäumchen rüttelt sich. Das Bäumchen schüttelt sich. Der schneeweiße Vogel wirft ein Kleid über mich. Oh, es ist ganz aus Gold und Silber. Und die Schuhe aus Seide und Samt. Nun kann ich auch zum Tanz. Aschenputtel zog eilig das Kleid an, schlüpfte in die kostbaren Schuhe und lief ins Schloss. Aschenputtel sah so schön aus in dem goldsilbernen Kleid, dass seine Schwestern und die Stiefmutter es nicht erkannten. Sie meinten, es müsse eine fremde Königstochter sein. Der Prinz kam Aschenputtel entgegen und verbeugte sich. Schöne fremde Prinzessin, willst du mit mir tanzen? Von Herzen gern, lieber Prinz. Ich will den ganzen Abend nur mit dir tanzen. Keiner sonst soll mit dir tanzen. Die schönste Prinzessin gehört dem Prinzen ganz allein. Und Aschenputtel tanzte mit dem Prinzen bis zum Abend. Lieber Prinz, ich muss jetzt nach Hause. Ich gehe mit und begleite dich. Aber Aschenputtel entwischte ihm und sprang ins Taubenhaus. Sofort musste man Axt und Hacken bringen und das Taubenhaus einschlagen, aber es war leer.
Aschenputtel war auf der anderen Seite hinausgesprungen und zu dem Haselbäumchen gelaufen. Da hatte es die schönen Kleider abgelegt und der Vogel hatte sie wieder weggenommen. Und als die Stiefmutter mit den Schwestern nach Hause kam, lag Aschenputtel in seinem grauen Kittelchen in der Küche und schlief. Am nächsten Tag ging das Fest weiter. Und als die Schwestern und die Stiefmutter fort waren, lief Aschenputtel abermals zu dem Haselbäumchen. Bäumchen, rüttel dich. Bäumchen, schüttel dich. Wirf Gold und Silber über mich. Oh, Wunder. Das Bäumchen rüttelt sich, das Bäumchen schüttelt sich. Der schneeweiße Vogel wirft ein Kleid über mich. Oh, es ist noch viel prächtiger als das gestrige. Und die Schuhe sind ganz aus Silber. Nun bin ich fein für den Ball. So angetan erschien Aschenputtel auf dem Ball. Schöne fremde Prinzessin, du bist meine Tänzerin. Ich will nur mit dir tanzen. Die schönste Prinzessin gehört dem Prinzen ganz allein. Und Aschenputtel tanzte mit dem Prinzen bis zum Abend. Lieber Prinz, ich muss jetzt nach Hause. Ich gehe mit dir und begleite dich. Doch dann entwischte es ihm wieder. Behende wie ein Eichkätzchen kletterte es zwischen die Äste eines Birnbaums. Sofort musste man eine Axt bringen und den Baum umschlagen. Aber Aschenputtel war längst vom Baum herabgesprungen, hatte die schönen Kleider zu dem Haselbäumchen gebracht und lag in seinem grauen Kittelchen in der Küche und schlief ganz fest, als die Stiefmutter mit den Schwestern nach Hause kam. Am dritten Tag, als die drei abermals zum Fest ins Schloss gegangen waren, lief Aschenputtel wieder zu dem Haselbäumchen. Bäumchen, rüttel dich. Bäumchen, schüttel dich. Wirf Gold und Silber über mich. Oh, Wunder der Wunder. Das Bäumchen rüttelt sich. Das Bäumchen schüttelt sich. Der schneeweiße Vogel wirft ein Kleid über mich. Oh, das Kleid ist so schön, wie ich noch keins gehabt habe. Und die Pantoffeln sind ganz aus Gold. Nun kann ich zum Ball gehen. Und wieder tanzte der Prinz mit Aschenputtel bis zum Abend. Und wieder entwischte es ihm. Aber diesmal hatte der Prinz eine List gebraucht und die Treppe mit Pech bestreichen lassen. Und da war nun der linke Pantoffel des Mädchens hängen geblieben. Der Königssohn hob ihn auf. Er war zierlich und ganz golden. Keine andere soll meine Gemahlin werden als die, an deren Fuß der goldene Schuh passt. Und der Prinz ging zu allen Hofdamen und allen Edelfräuleins, aber keiner wollte der Schuh passen. Eines Morgens kam er damit auch zum Haus der Stiefmutter. Da freuten sich die beiden Schwestern, denn sie hatten schöne Füße. Die Stiefmutter zog zuerst die Älteste beiseite. Du hast schöne Füße, schönere gibt es nicht. Schnell, schlüpf hinein. Mutter, ich komme mit dem großen Zeh nicht hinein. Hau den Zeh ab. Wenn du Königin bist, brauchst du nicht mehr zu Fuß zu gehen. Das Mädchen hieb den Zeh ab, zwängte den Fuß in den Schuh, verbiss den Schmerz und ging hinaus zum Königssohn. Komm auf mein Pferd. Endlich habe ich dich gefunden, meine geliebte Braut. Als sie aber an dem Grab vorbeiritten, da riefen zwei Täubchen auf dem Haselbäumchen. Rucki-di-gu, Blut ist im Schuh, der Schuh ist zu klein, die rechte Braut sitzt noch daheim. Der Prinz blickte auf den goldenen Schuh und sah, wie blutig der Fuß war. Er wendete sein Pferd, brachte die falsche Braut nach Hause und sprach, das ist nicht die richtige Braut. Eure andere Tochter soll den Schuh anprobieren. Die war selig und ging mit dem Schuh in die Kammer. Mutter, er ist zu klein. Ich komme mit der Ferse nicht hinein. Hau ein Stück von der Ferse ab. Wenn du Königin bist,
brauchst du nicht mehr zu Fuß zu gehen. Das Mädchen hieb ein Stück von der Ferse ab, zwängte den Fuß in den Schuh und verbiss den Schmerz. Der Prinz nahm sie auf sein Pferd und ritt mit ihm fort. Doch auch diesmal riefen die zwei Täubchen vom Haselbäumchen: Ruckidigu, Ruckidigu, Blut ist im Schuh, der Schuh ist zu klein, die rechte Braut sitzt noch daheim. Da wendete der Prinz sein Pferd und brachte die falsche Braut gleich wieder nach Hause. Liebe Frau, das ist auch nicht die richtige. Habt ihr denn keine andere Tochter? Nein, da ist nur noch ein kleines, schmutziges Aschenputtel. Das kann unmöglich die Braut sein. Ich will das Aschenputtel trotzdem sehen. Ach nein, das ist viel zu schmutzig. Aber ich befehle euch, mir das Mädchen zu zeigen. Jetzt musste die Stiefmutter dem Befehl gehorchen und Aschenputtel rufen. Es wusch sich schnell Gesicht und Hände und ging dann in seinem grauen Kittelchen hinaus zum Königssohn. Der aber sah nur ihr helles, liebliches Gesicht und verneigte sich. Liebes Aschenputtel, wie seltsam vertraut ist mir dein Gesicht, dein Lächeln. Nimm diesen goldenen Schuh und versuch, ob er dir passt. Oh, es ist meiner. Ich habe ihn verloren. Seht, er passt mir wie angegossen. Du bist das wunderschöne Mädchen, mit dem ich getanzt habe. Komm, setz dich auf mein Pferd. Wir reiten ins Schloss. Du bist meine liebe Braut. Als sie nun an dem Grab von Aschenputtels Mutter vorbeikamen, da riefen die zwei Täubchen aus dem Haselbäumchen: Ruckidigu, Ruckidigu, kein Blut ist im Schuh. Der Schuh ist nicht zu klein. Die rechte Braut, die führst du heim. Und als das Brautpaar schon längst verschwunden war, standen die Stiefschwestern noch immer und starrten bleich vor Wut, Ärger und Schmerzen und Neid. Mit ihren böse zugerichteten Füßen hatten sie sich selber hart bestraft, und die Stiefmutter hatte keinen frohen Tag mehr in ihrem Leben. Aschenputtel aber feierte mit dem schönen Prinzen noch am gleichen Tag Hochzeit im Schloss.